Doktor, ich wurde vor 3 Jahren an der Prostata operiert und muss nachts immer noch raus, der Strahl ist schwach, ich habe immer noch dieselben Symptome. Das sagen mir mehr Patienten, als sie denken, und es ist eine frustrierende Situation, aber es gibt eine Erklärung und vor allem eine Lösung. Ich bin Dr. Fernando Gomez Sancha, seit 32 Jahren Urologe und habe über 10.000 Laser-Enukleationen der Prostata durchgeführt. Ein wichtiger Teil meiner Arbeit sind genau diese Fälle. Patienten, die bereits operiert wurden, bei denen das Ergebnis aber nicht wie erhofft war oder sich mit der Zeit verschlechterte. Warum scheitert eine Prostata-Operation? Die mit Abstand häufigste Ursache ist die unvollständige Resektion des Prostataadenoms. Das blockierende Gewebe wurde nicht ganz entfernt. Da dieses Gewebe weiter wächst, vergrößern sich die Reste mit der Zeit und blockieren den Urinfluss erneut. Die jahrzehntelang gängigste Technik war die transuretrale Prostataresektion, bei der das Gewebe mit einer elektrischen Schlinge von innen her schrittweise abgeschabt wird. Das Problem ist, dass dies stark von der Erfahrung des Chirurgen und der Größe der Prostata abhängt. Bei großen Prostatadrüsen ist es sehr schwer, alles Gewebe zu entfernen und es bleibt fast immer ein Rest zurück. Die Daten bestätigen das. Die Rate der Folgeoperationen nach einer transuretralen Resektion kann nach 10 Jahren bei 15 oder 20% liegen. Das bedeutet, dass von 5 bis 6 mit TURP operierten Patienten einer im nächsten Jahrzehnt erneut in den OP muss. Bei der Enukleation mit dem Holmiumlaser sinkt diese Rate auf unter 2%. Warum? Weil HoLEP nicht schabt, sondern enukleiert. Es trennt das gesamte Gewebe ab, fast so, als würde man eine Orange schälen. Wir entfernen das ganze Adenom und da kein Gewebe zurückbleibt, das wachsen könnte, wird die Harnröhre nicht erneut blockiert. Aber Herr Doktor, wenn ich schon einmal operiert wurde, kann man das dann nochmal machen? Ja, ganz eindeutig ja. Eine Folge-OP mittels Holmiumlaser, also eine Laserenukleation nach einem fehlgeschlagenen Voreingriff, ist absolut möglich. Es ist technisch komplexer wegen der Narben der Vor-OP, aber mit unserer Erfahrung lässt es sich sicher und sehr effektiv durchführen. Ich habe hunderte Patienten in dieser Lage operiert, Patienten nach unvollständiger TURP, nach unzureichender Greenlight-Laser-Vaporisation oder sogar nach offenen Voroperationen. Patienten aus ganz Spanien und dem Ausland, die die Hoffnung schon aufgegeben hatten. Und ich sage Ihnen, das sind die dankbarsten Patienten, weil sie dachten, es gäbe keine Lösung mehr. Nach dem zweiten, korrekt ausgeführten Eingriff mit vollständiger Enukleation können sie endlich wieder gut urinieren, schlafen nachts durch und gewinnen schließlich ihre Lebensqualität zurück. Nun, woran erkennt man, dass man eine Folgeoperation braucht? Nun, wenn Sie an der Prostata operiert wurden und der Strahl schwach oder unterbrochen bleibt, Sie nachts raus müssen, die Blase sich nicht ganz leert oder Sie wieder Medikamente brauchen, dann blockiert wahrscheinlich Restgewebe den Abfluss. Ein Ultraschall und eine Harnflussmessung geben Ihrem Urologen alle nötigen Informationen, um zu beurteilen, ob eine zweite Operation angezeigt ist. Oft führen wir auch eine urodynamische Untersuchung durch, um genau zu wissen, wie die Lage ist und welches Ergebnis wir von diesem zweiten Eingriff erwarten können. Die Botschaft, die ich Ihnen mitgeben möchte, ist diese. Dass eine erste Operation nicht funktioniert hat, bedeutet nicht, dass es keine Lösung gibt. Die HoLEP kann das, was andere Techniken unvollständig gelassen haben, endgültig beheben. Wenn Sie sich in dieser Situation befinden, geben Sie nicht auf. Lassen Sie sich beraten, informieren Sie sich und suchen Sie einen Urologen mit Erfahrung in der Laserenukleation. Abonnieren Sie für weitere Informationen und wir sehen uns im nächsten Video.